Herzlich willkommen bei Kitchen on the Run. Wir möchten immer einen Raum schaffen, an dem sich geflüchtete und beheimatete Menschen begegnen. Und wir sind der Meinung, das funktioniert sehr gut, indem wir gemeinsam kochen. Das ist nicht meine Stärke. Gemeinsam kochen, gemeinsam essen, gemeinsam abspülen und sich dabei auf Augenhöhe begegnen und kennenlernen. Mit dieser Idee reisen wir seit Mai mit einer mobilen Küche durch Deutschland und laden Beheimatete und Geflüchtete in unseren gemütlichen Container ein. Von Frankfurt ging es nach Lörrach und anschließend quer durch Deutschland bis nach Wismar an die Ostseeküste. 4-mal pro Woche kochen und essen wir mit 25 Menschen aus den unterschiedlichsten Ländern und lernen dabei vor allem eins: Begegnung verbindet. Also, herzlich willkommen an alle in dieser Küche von Kitchen on the Run. Diese Küche hier ist heute eure Küche. Fühlt euch frei, alles zu benutzen. Ich wünsche mir, dass ihr euch wie zu Hause fühlt. Es gibt viel zu tun: Tischdecken, schneiden, schälen, spülen. Und dann fangen wir an. Heute Pizza. Pizza kommt Zwiebel, Tomaten, Pilz, Käse. Wir kochen Reis mit Erbsen, mit Rindfleisch. Ja, das ist arabisch Essen. Ja. Jeder kann selbst entscheiden, ob er sein Lieblingsrezept anleiten oder lieber beim Kochen helfen und neue Gerichte entdecken möchte. Egal ob gambische Fischsuppe, selbstgeschabte Spätzle oder afghanischer Reis. Jeden Abend kommen neue Gerichte auf den Tisch und neue Menschen zusammen. In Wismar steht unser Container in Wendorf, einem Wohngebiet etwas abseits vom touristischen Stadtzentrum. Wendorf ist so der Eigenbrötler-Stadtteil, hätte ich jetzt gesagt. So. Also wir sind sehr eigene Leute. Hier grüßt man sich auch noch, wenn man sich sieht. Und war früher halt nicht so das toleranteste Viertel, hätte ich jetzt gesagt. Wie hast du dafür, dass du Hip-Hop gehört hast, auch mal ein Ding von der Oma gekriegt, ne? Sag ich jetzt einfach mal so, ne? Also das war schon so, dass eher rechts als links war. Ich bin in Wismar geboren, ich bin ja mit 10, glaube ich, ungefähr nach Wendorf gezogen. Und ich würde nirgendwo anders hinziehen in die Stadt. So. Weil halt Wendorf in meinen Augen so auch das von der Fläche her die grünste Fläche und so ist. Oder ich brauche halt 5 Minuten zum Wasser runter. Dann bin ich lieber hier oben. Hier ist es auch alles so Freunde und Familie. Und ja, ich würde hier nicht mehr weggehen wollen. So. Ich komme aus Syrien und aus der großen Stadt Aleppo. Ich wohne hier in Wismar seit 1. Juli 2016. Ich kam hier nach Wismar zufällig, wegen Arbeiten eigentlich. Ich kam in einen sonnigen Tag, wo der Markt war richtig voll. Und da habe ich mir gedacht, das ist wirklich eine sehr schöne, nette Stadt, also klein, aber fein. Aber ansonsten so auf der Straße ganz einfach und spontan Leute kennenzulernen, es ist ziemlich schwierig. Wirklich, es gibt sehr wenig Möglichkeiten, um Leute sich hier zu treffen. Also so, sagen wir mal, Cafés und Bar. Und wenn Kaffee gibt, dann die meisten sind für Touristen und da sitzen nur Touristen und haben kein Interesse an andere Leute. Ich glaube nicht, dass die Leute auf dich zukommen. Ich weiß aber auch, dass du das dafür machen musst, dass irgendwas passiert. So ist das hier einfach. Das ist ja, wie schon gesagt, wir sind ja auch Eigenbrötler. So, wenn noch unter sich. Ne? Kann auch passieren, dass du einen anquatscht und er sagt zu dir, Diggi, geh mal weiter. Sonst passiert dir was. Ne? Wir machen Tabbouleh, das ist ein syrischer Salat. Die Zutaten sind frische Pfefferminze, Petersilien, Tomaten, Zwiebeln, wichtig. Also ich mache es gerne mit Gurken, aber sehr wenig Gurken. Viele denken so, dass die Deutschen sind sehr grob oder sowas. Ich habe das niemals gefunden. Also ich war immer willkommen. Also das hat mir eigentlich auch total überrascht, dass der Ruf von den Deutschen ist viel schlechter als die Wahrheit. Ich wusste halt schon, dass da eher nicht so viele Wendorfer hinkommen. Ich persönlich fand es total cool. Ich wollte halt auch ein Statement setzen, so. Dass jeder sieht, dass ich damit überhaupt gar kein Problem habe. So. Siehst du, jetzt kommen die Tomaten. Tomaten oder was sind das? Oh, Tomaten. Ja? Das ist das, was wir letztes Mal gegessen haben.
Aber was ist drinnen vorher? Zwiebel war vorher drin. Dann hat er die erstmal ganz lange gekocht, ich sag mal so 20 Minuten. Dann hat er Öl dazu gemacht, auch so 10 Minuten. Dann hat er aus seinem Heimatland diese Gewürzzut dazu gemacht. Ich habe jetzt schon wieder vergessen, wie sie heißt. Wie heißt sie? Genau. Berbere. Aber ich habe noch nie so geil gegessen, wo wir dieses eine afrikanische Gericht da mit diesem Rindfleisch gemacht hatten und diesen Reis. Das war der absolute Hammer. So, und das hätte ich nie irgendwo anders kennengelernt, 100% nicht. Kannst du mir da das Rezept geben? Ja? Ja, Bommel. Wo man sich begegnet in der Küche, hat man wirklich mehr Kontakt zu den anderen. Also man muss mit der anderen reden. Und dann probiert man das und fragt man, was ist das und was sind diese Gewürz und wie hast du das gemacht? Das riecht so wie Weihnachten. Das riecht so wie... Riecht man den Zimt? Ja, also ich riech das ganz so. Riechst du den Zimt? Ja. Also ich riech das wie Sau. Schon wenn du den Deckel aufmachst. Wie viel Hunger? Orte der Begegnung sind in Wismar rar und die Skepsis der Einwohner macht es uns nicht immer leicht. Umso ausgelassener sind jedoch die Abende, die wir im Container erleben. Vielleicht sehen es irgendwelche, ja, und sind vielleicht genau in dem gleichen Alter wie ich oder auch der typisch deutsche 28-Jährige und die sagen dann aber auch, der hat's gemacht, ich gehe da auch hin. So. Ne, nur weil es alle anderen schlecht machen, musst du es ja nicht noch genauso schlecht oder schlechter machen. Ne? Jeder von anderer Seite, wenn ein anderer Mensch begegnen möchte, dann muss jeder einen Schritt machen nach vorne. Es geht nicht, wenn zum Beispiel Daniel einen Schritt zu mir kommt und ich stehe auch da. Der macht den nächsten Schritt nicht mehr. Aber wenn ich auch einen Schritt zu ihm mache, dann begegnen wir uns. Alle da? Dann nehmen wir einmal die rechte Hand in die Mitte. Wir drehen uns nach rechts und wir sagen Danke. Sehr geil. Und wen haben wir noch vergessen? Eine Person.